Hühner wird schon seit Mitte des 18. Jahrhunderts in ihrem Herkunftsland Niederlande gehalten. Holländische Zwerghühner sind im Ursprung reine Zwerghühner, das heißt, sie bilden keine verzwergte Form einer Rasse, sondern wurden direkt als Zwergrasse gezüchtet. Eine Großform existiert daher nicht. Die holländischen Zwerghühner zählen mit zu den kleinsten Zwerghühnern. Der Hahn darf ein Maximalgewicht von 550 Gramm besitzen, die Henne darf ein maximales Gewicht von 450 Gramm aufweisen. Holländische Zwerghühner weisen eine große Farbenvielfalt auf. Insgesamt gibt es 21 anerkannte Farbschläge. Dies sind unter anderem die Farben goldhalsig, blaugoldhalsig, silberhalsig, wachtelfarbig, schwarz, blau, weiß. Bei der Haltung von holländischen Zwerghühnern sollte ein hoher Zaun von mindestens 2,50 Meter aufgestellt werden. Besser noch ist der Bau einer Voliere oder zumindest eine Abnetzung nach oben. Denn die kleinen Zwerge können sehr gut und hoch fliegen. Die geringe Größe bietet jedoch auch Vorteile. Die Zwerghühner haben einen geringen Platzbedarf und können somit auch in einem kleinen Garten erfolgreich gehalten werden. Zusätzlich ist der Futterbedarf gering. Auch die Lautstärke der Hähne ist leiser als bei Großrassen. Angenehm bei holländischen Zwerghühnern ist ihre Verträglichkeit, die es bei dieser Rasse auch ermöglicht, mehrere Hähne zu halten. Insgesamt lassen sich die holländischen Zwerghühner charakterlich als aktive, freundliche und neugierige Hühner beschreiben. In der Freilandhaltung merkt man schnell, dass holländische Zwerghühner gute Selbstversorger sind und somit weniger Zusatzfutter benötigen. Die Rasse ist winterhart, es sollte jedoch bei Frost darauf geachtet werden, dass die Tiere keine Schäden an Füßen und Kämmen erleiden. Deshalb ist ein schützender Stall notwendig. Holländische Zwerghennen zeigen einen normal ausgeprägten Bruttrieb, sodass eine Naturbrut bei dieser Rasse gut durchzuführen ist. Ihre Legeleistung ist besonders im Sommer stark, während sie im Winter eine Legepause einlegen. So schaffen sie es, in den ersten beiden Jahren jeweils ca. 80 Eier zu legen. Die Eier sind für die geringe Größe dieser Rasse erstaunlich groß. Sie wiegen ungefähr 30 Gramm und haben eine weiße Farbe.